Lucy, ich finde einfach keine Position für Ezios ES. ES? Sagt mir mal jemand, was hier los ist? Sorry, Desmond. Edensplitter. Im Vatikan sprach Minerva von anderen Tempeln, dass sie der Schlüssel seien, um die Katastrophe zu verhindern, die der Erde droht. Ah, richtig. Um die Tempel zu finden, müssen wir bestimmt Ezios Edenapfel in die Hände kriegen. Minerva hat ihn irgendwie verändert, als sie ihn berührte. Moment, die Auditore-Villa? Ja, unsere letzte Zuflucht in Italien. Anscheinend beobachten die Templer die Grenzen. Ezio hat den ES irgendwann 1507 versteckt, aber wenn ich die DNA-Sequenz laden will, scheint er sich an etwas anderes zu erinnern. Eine Erinnerung in der Erinnerung? Ja, exakt. Vielleicht. Exakt vielleicht? Ich glaube, ihr habt etwas Ähnliches bei Abstergo erlebt, oder? Subjekt 15 hatte Erinnerungen in der Erinnerung, aber sie war schwanger. Die Erinnerungen von Vater und Mutter des Fötus konkurrierten. Desmond ist nicht schwanger. Naja, glaube ich jedenfalls. Vielleicht nur zu viel gegessen. Kommst du an eine spätere Erinnerung? Nein, das geht nicht. Das kommt mir bekannt vor. Wir konnten nicht auf Altairs Erinnerungen zugreifen, bis Desmond seine Synchronität verbesserte. Dann kann es sein, dass uns hier etwas Ähnliches passiert ist. Ezios erbärmlicher Zustand überträgt sich auf Desmond und stört die Erinnerung. Entweder das oder Rebecca hat's einfach nicht besser drauf. Danke, du Arsch. Was denn? Ich nenne doch nur mögliche Erklärungen. Und die ist noch die wahrscheinlichste. Gesessen? Hier ist es nicht sicher. Die Handyüberwachung kann glatt durch die Wände sehen. Du meinst Satellitenüberwachung? Machst du Witze? Abstergo hat längst auf Handymasten umgerüstet. Die Strahlen durchdringen alles Oberirdische. Sie werden uns finden. Werden sie nicht. Komm mit mir. Ein Balken blockiert es von innen. Hier kommen wir nicht rein. Was machen wir jetzt? Die Straße führt wieder auf den Highway. Wir sollten uns hier echt nicht unnötig aufhalten. Haben wir eine Plane? Wir müssen den Van abdecken. Ich will wirklich nicht nerven, ja? Aber uns läuft die Zeit davon. Na dann hilf uns, Sean. Hast du irgendeine Idee? Ich weiß nicht. Gibt es noch einen Weg in den Altarraum? Hey, ich glaube, ich hab was. Die Geiter meiner Urahnen. Chefin geht mit, ja gut. Zumindest eine. Ja, das ist der, wo ich hingelaufen, da unten herpasst. Oh Geist, wo bist du? Wobei, sie ist da hinten schon. Ich glaub gar nicht, der Plan, der da viere läuft. Da rundherum. Komm mit. Sag einmal, gute Frau, springst du auch oder bin grad ich so blöd? Desmond. Ach so, natürlich. Das war ziemlich. Sie nimmt die Leiter. Cool. Kam mir ganz normal vor. Hier lang kommen wir rein. Gut gemacht. Wir warten dann einfach hier oben, ja? So ganz allein. Mit Zielsuchern auf dem Rücken. Er wieder, der Witzbold. Seine Witze kann niemand reißen. Warum geht das nicht an? Ah, endlich raus aus dem Animus. Das ist nicht unbedingt meine Vorstellung von schön. Ja, Chefin, unter Lamperl. Lass mich raten. Du bist mehr der Um-sechs-ins-Bett-Typ. Was? Desmond! Ich bin nicht so langweilig. Ja, sehr überzeugend. Überzeugt. Okay, okay, wenn wir die Welt gerettet haben, zeig ich's dir. Hey, kann ich das schriftlich haben? Wir haben Licht. Pass auf, was hat denn da? Ein Knicklicht? Wie der Rambo. Was war das? Ich kann nicht sehen. Lauf! Verschwinde, bevor die Soldati dich schnappen! Correte! Los! Sie flohen hier lang. Was? Ezio und die Einwohner. Nach dem Angriff. Ich kann sie sehen. Ich weiß, es ist schwer. Aber versuch dich abzugrenzen, Desmond. Konzentrier dich aufs Jetzt. Und wenn die Visionen nicht aufhören? Wie lange noch, bis ich die Wände mit Symbolen beschmiere? Das ist nicht lustig. 16 ist tot. Wir konzentrieren uns auf das Jetzt, okay? Ja, Chefin. Willst du behaupten, dass ich spinn, oder was? Pass auf, den haben se da durchlöchert. Eine beliebige Taste. Super, es klemmt. Ich pass durch. Bereit. Kriegst du das Tor irgendwie auf? Nicht, wenn ich nicht enden will wie dieses Skelett. Ich such mir einen anderen Weg. Ja gut, wir spielen Kraxelmax. Und er klettert hoch hinaus. Von hier aus komme ich in den Korridor unter mir. Pass auf die Ratten auf. Wo? Ich dachte, wenn du welche siehst. Danke für deinen wertvollen Hinweis. Meine Framerate bricht ein bissel ein, gell? Komischerweise. Desmond? Mehr Geister. Ja, wo kommst du her? Ich bin hier, ja? Bleib bei mir. Ezio! Hey, nix Ezio. Hey, Desmond. Wurdest du getroffen? Nein, ist Mutter wohlauf? Desmond, da kommen wir nicht hoch. Und wenn du mir Schwung gibst? Keine gute Idee. Ich könnte dich hochwerfen und du greifst die Kante. Noch schlechter. Komm mit. Wie schaut denn aus, die Aufzugnummer? Wie wär's damit? Was hast du denn vor? Gut gemacht. Stets zu Diensten. Wie alt sind diese Tunnel wohl? Mittelalter, schätze ich. Zum Glück halten die Balken unser Gewicht. Nach der ganzen Zeit im Animus bin ich da nicht so sicher. Ich wollte nichts sagen, aber du wirst langsam fett. Autsch. Sie quatscht mir dazu. Rebecca hat sogar schon den Animus verbreitert. Dein Schleichen hält dich gesund. Nein. Und los geht's. Bereit. Und los geht's. Nächster Stock. Das ist ein heiliger Assassine. Als ich zuletzt hier war. Als Ezio hier war. Ja, ich meinte Ezio. Ich hätte dich da nicht reinziehen dürfen. Das war falsch. Hey, ganz im Ernst. Ich hab den Spaß meines Lebens. Und das verdanke ich dir. Pass nur auf, wo du hintrittst, okay? Pass auf, Desmond. Nach oben? Nein. Oben. Und? Wie schaut's aus? Du auch? Nein. Oder doch? Seit wann ist das mein Job? Wenn ich alle Hebel bewegen würde, was bliebe dann noch für dich? Nichts. Netter Versuch. Bereit? Da, ein Hebel! Ja, ein Hebel. Was macht die auf? Nicht da drum. Hier geht was auf. Nein, warte mal. Komm, ich darf. Der Desmond wollte hoch hinaus. Ich hänge hier fest, aber ich sehe einen Hebel auf der anderen Seite. Super. Ezio darf mit Caterinas Forza baden und ich schwimme im Klo. Was sagt er? Das ist die Gülle. Pfui Deiwi. Jahrzehnte alte Kacke. Den hier hab ich. Da vorn ist noch ein Hebel. Komm hier rüber. So, jetzt spring ich. Wie spring ich, Dummi? Ja, möcht überhaupt nicht so in die Drecksuppen springen, wo ich eingeschissen hab. Pfui Deiwi. Oh Mann, ist das kalt! Nicht jammern. Du hast leicht reden. Du schwimmst auch nicht in der Renaissance-Kloake. Puh, ich stink. Du übertreibst. Ja, ich sag mal, Dummi. Ich mein, das kann immer schlimmer werden, oder? Denk dran, das ist der Spaß deines Lebens. Ja, ja. Bereit? Alles klar. Okay, Babe, hammer doch. Okay, lass los. Warum wirst du eigentlich nie nass? Dafür hab ich dich. Charmant. Ja, ne? Du gehst, Chefin. Für die Witze bin ich doch. Ich hab dich. Danke. Ezio, wir sind auf der anderen Seite. Schnell! Oh, Ezio. Da haben's gerauft, die Buben. Cazzo! Gott, rette mich! Super, die Brücke ist hin. Zu weit zum Springen. Ich hab ne Idee. Du musst mir helfen. Geh an die Kante und mach dich bereit. Ich mach mich bereit, was tut denn sie? Möchtest du springen? Bereit. Geschafft! Lass mal sehen. Geh du nur ruhig vor. Ich bleibe hier im Dunkeln und spiel mit den Ratten. Spring rüber! Gute Arbeit. Schade für die Ratten. Springen? Warum? Erstmal. Ich wollt mit die Ratten spielen. Chefin, weiter geht's. Soldati, hier ist ein Eingang. Aha, sie nimmt die Loater. Wie schaut aus, die Sieg vorhin? Nein. Aber sie bleibt da drüben. Mir wurscht. Also, bist du da? Wo möchtest du hin? Ich warte hier. Gut, ich hol dann mal die Brücke für dich runter. Die letzte hab ich gemacht. Ja, aber es war nur deine letzte. Haha, sehr lustig. Die Brücke runterholen. Achtung, es kommt die Brücke. Hab's. Dankeschön, Desmond. Und dafür braucht ihr Brück. Okay, Babe, du bist dran. Jetzt bin ich mal dran zum Ausgleich. Bitte schön. Danke. Ist ein Anfang. Du bist dran. Jetzt widder ich. Noch driwwer, oder wie? Oder oi? Geht do drum? Nein. Im Moment springt der Desmond mehr rum als der Ezio. Und da war der Walter mit dem Schalter. Und ab geht's. Danke. Wir sind ein gutes Team. Ein gutes Team. Oder so gut, dass du springen darfst. Okay. Komm, Desmond, gehen wir. Ich sehe den Altarraum. Ja, nein, vielleicht. Und? Damit sie rummert. Wow. Er wirkt so alt. Ezio muss nach dem Angriff hierher zurückgekehrt sein. Aber warum? Desmond! Okay, öffnen wir die Tür. So, jetzt mach ich noch das Tor auf. Und dann muss aber passen. Damit ich kann ich Lagen mehr hören. Da, die Tür zum Allerheiligsten. Und jetzt da mal, mit dem Adlerauge. Hier ist irgendwas. Kannst du den verdammten Bücherschrank öffnen, Desmond? Braucht die Tür einen Code, nicht, oder? Ihr habt es geschafft. Wurde aber auch Zeit. Was ist das? Vielleicht eine Hinterlassenschaft von Ezio. Unten drunter stehen Zahlen. Ein Graffiti. 1419, 1420 und 1421. Vielleicht solltest du dich etwas hinlegen. Na, schon gut. Bin okay. Wow, das wurde für die Ewigkeit gebaut. Keine Anzeichen struktureller Schäden und kein Handyempfang. Hier sollten wir sicher sein. Holen wir den Animus runter. So, backel die ihre Klump, Tobi. Hey, schau's an. Eine ganze Einsatzzentrale. Okay, sieht doch gut aus. Sean versteckt den Van in der Stadt. Und pass auf, dass keiner dir folgt. Was stinkt denn so? Das bin ich. Als wärst du durch eine Klärgrube geschwommen. Mehr als das. Das war Lucys Idee. Moment, Jungs, wir brauchen Strom hier unten. Es gibt eine Leitung in der Nähe, die ich anzapfen kann, aber die ist zu schwach. Oh ja, na klar, ja, ja. Wollen die Damen sonst noch was? Ein bisschen Kaviar vielleicht? Oder soll ich euch ein Mützchen klöppeln? Nein? Prima, komm mit. Ja, warum denn nicht? Komm mit. Und jetzt lauf ich diesen Deppen noch? Oh Gott. Lucy, den erschlag ich jetzt. Und, Witzbold, wo geht's denn hin? Ich hoff, du kennst dich aus. Was sagt er dann? Gut, suche in Monteriggioni nach Stromkästen. Rebeccas kleine Kistchen leiten geringe Strommengen in die Leitungen unterhalb der Villa um. Frag mich nicht, wie das geht. Wenn ich das wüsste, dann wäre ich nicht der Kerl, der den Van verstecken muss. Und? Bin ich der Elektriker oder was? Zumindest schauen die Dinger so aus. Einer von viere. Hab ich Karten? Nein. Oh, Scheiße. Die paar Dinger suchen. Sind die drunter, oder was? Warte mal. Eine Leitung. Eine heiße Leitung, da ist. Zwei haben wir schon. Das, der Desmond, der Elektromeister. Bei der Leitung dort unten. So, das war Nummer 3. Dann bauen wir grad ohne. Und die eine Leitung. Im Grunde siehst du das gleich, oder? Da ist. Dann sind die Kawasaki schön. Ein Assassinen-Kawasaki. Und Mama, wie schaut's aus? Bin zurück. Habt ihr Saft in der Bude? Gerade recht. Die Sonne geht auf. Ja, es startet. Wir können loslegen. Hast du mich vermisst? Nein? Sonst wer? Keine Sau. Hallo? Spreche ich mit euch? Hallo? Workaholics. Fangen wir an. Ich glaub, den mag keiner. Den blöden Hami. So, dann mal sagen, ich muss wieder in den Animus, oder? Was machen wir sonst? Freiwillig tut sich das keiner an.